Ciao zusammen, René hier. Herzlich willkommen zu «Meine Geschichte», wo Menschen wie du und ich aus ihrem Leben erzählen. Heute lernen wir Anja kennen. Sie ist Tourismusfachfrau in einem der schönsten Orte auf dieser Welt, nämlich in Grindelwald. Aber im Herzen ist sie auch, wie ich auch ein bisschen, ganz einfach eine Reisende. Meine Damen und Herren, bin ich frei für ihre ganz persönliche Geschichte. Mein Name ist Anja Linder, ich komme aus Thun, arbeite und im Tourismus, am liebsten gehe ich der Sonne nach. Sie hat immer gemacht, was sie wollte. Ich bin mit sehr jung auf Reisen. Mich hat es auch schon in der Schule am meisten interessiert. Für mich war ganz klar, so schnell wie möglich eine Lehre machen, meinen Eltern in dem Sinn gerecht werden. Das war die Bedingung. Und dann bin ich losgezogen. Tauchen ist meine grösste Leidenschaft. Ich liebe Tauchen, ich liebe Fische, ich liebe das Leben unter Wasser. Und ich war immer auf der Suche und bin bis heute nicht angekommen. Ja, man kann nicht einfach immer nur auf Reisen sein, man muss auch Geld verdienen. Und dann habe ich auch sehr lange, manches Jahr Saison gearbeitet, einfach im Sommer ca. 8 Monate gearbeitet und dann 3 bis 4 Monate mir Zeit genommen, für die Welt anzuschauen und eben andere Geschichten zu entdecken. Und das macht mich heute zu dem, wo ich bin. Wenn du daheim ein bisschen schaust und du ein bisschen vorsichtig bist oder ein bisschen einfach nicht so auf grossem Fuß lebst und vielleicht auch nicht so materialistisch unterwegs bist, dann kannst du dir schnell mal 2-3 Monate unbezahlt leisten. Ich brauche einfach nicht viel, ich will auch nicht zu viel. Wenn du nicht so viel hast, bist du auch flexibler. Es gibt Leute, die bewundern das und andere, die können sich das gar nicht vorstellen. Wir sind mit den Eltern mit dem Wohnwagen durch Amerika. Und das war sicher ein einschneidender Punkt, oder wo der Reiz ausgemacht hat, wo man gewusst hat, hey, es gibt noch etwas anderes als Thun oder als die Schweiz. Ich bin stolz darauf, dass ich mich nicht abbringen von diesem Weg. Ich bin stolz darauf, dass ich das gemacht habe, was mir am meisten gefällt und was meinem Herz immer am meisten gegeben hat. Ich finde, man soll sich nicht in ein Schema drücken, das ihm nicht entspricht. Ich würde mir vielleicht für meine Erstausbildung ein bisschen mehr Zeit nehmen und mir vielleicht sogar ein Studium erlauben und auf Richtung Meeresbiologie gehen. Weil ich unter Wasser wahnsinnig wohl bin. Mich interessiert das Meer, mich interessiert das Klima. Und das habe ich einfach mit 15 noch nicht gewusst. Ich will auch etwas machen, was Sinn macht und nicht etwas total Sinnloses. Und vielfach ist es Freiwilligenarbeit. Vitamin D. Sonne, viel Lachen und auf das Herz hören. Merci Anja, sie ist in Hermosa Beach in den Ferien und das ist auch hier, wo wir das Interview gemacht haben. Merci vielmals. Sehr Noch schöne Ferien. Merci dir. Ich hoffe, ihr schaut beim nächsten Mal wieder rein. Tschüss zusammen.